Du wirkst irre geheimnisvoll, während du deine Zauberhaare so um meine verwundete Hand wickelst. Ah! Entschuldige. Dreh jetzt nur nicht durch. Blume leuchtend schön, kannst so mächtig sein. Dreh die Zeit zurück, gib mir, was einst war mein. Blume leuchtend schön, lass mich nicht allein. Halt das Schicksal auf, gib mir, was einst war mein. Was einst war mein. Bitte nicht durchdrehen. Ich bitte dich, wer dreht denn durch? Drehst du etwa durch? Ich finde nur die magischen Fähigkeiten deines Haares sehr interessant. Seit wann genau ist das denn schon so? Seit meiner Geburt, würde ich sagen. Mutter sagt, dass Leute es abschneiden wollten, als ich noch klein war. Sie wollten es nur für sich allein. Aber wenn man es abschneidet, wird es braun und verliert seine Kraft. Ein solches Geschenk, das muss man unbedingt beschützen. Deswegen hat Mutter mich niemals... Deswegen war ich auch nie draußen und... Du hast diesen Turm also nie verlassen? Und du willst trotzdem zurück? Nein! Ja... Ach, es ist so kompliziert.